Shalom, meine lieben Freunde. Nun ja, diese Ausgabe ist wieder randvoll gepackt. Ja, manche reden von Ankündigungen. Habe ich hier meine Nummer 16. Ich habe wohl Visionen. Überall klar Satanismus, Christenverfolgung im Mainstream oder nicht. Und wir sehen noch so viel mehr. Der Marienkult, unfassbare Blasphemie. Und wohin ich sehe, sehe ich schlechte Menschen. Und es wird nicht besser. Ich sah allein in den letzten Tagen so viel, liebe Leute, ja, weinende junge Frauen auf der Straße, Obdachlose, Frauen, die um Geld fragen, Obdachlose hier und da. Man geht zum Einkaufen, 10 Minuten, man wird 4-mal nach Geld gefragt, wo früher die Mittelschicht war, ja, mit Familien, die pro Jahr 1-2 Mal zumindest groß in den Urlaub flogen, haben wir jetzt die Großeltern, die Eltern und 4 Kinder in einer kleinen Wohnung leben, liebe Leute, ja. Neulich las ich von einem Fall, ich bekam mit, dass es irgendwo angeblich Überbevölkerung gab. Ja, liebe Leute, es waren mehr Leute in einer Mietswohnung als gemeldet, und natürlich kommt da das Ordnungsamt, macht auf Columbo, tritt die Tür ein, bricht ein, und weil die paar Kinder, die da mehr wohnten, natürlich keinen Job haben und es sich nicht leisten können, selbst für Wasser etc. zu zahlen, müssen die Kinder jetzt auf der Straße verhungern, nicht wahr? Das sind die guten Menschen. Liebe Leute, gut ist böse, böse ist gut. Sie meinen noch Gott einen Gefallen zu tun. 84 ist vorbei, 4. Reich, 5. Reich nach Daniel. Es gibt keine Moral, es gibt keine Erziehung, traurig so kurz nach 45. Es ist das 5. Reich nach dem Buch Daniel. Sehende sehen, da braucht man keinen Geistunterscheidungsgeist, keinen Wahrsagergeist, wie ich ihn habe oder nicht. Wir haben hier diese Werte von Madonna, David, natürlich, Gematria, Numerologie, es geht uns alles gar nichts an. Sie benutzen es zur Kommunikation auch mit Dämonen. Aber es ist natürlich ein komischer Zufall, wenn in den Logen durchfluteten Medien immer alle eine Meinung haben und immer dieselben Werte auftauchen. Schwarz-Weiß dazu passend, man beachte wie im Himmel, so auf Erden, Jakobsleiter. Dazu hier die Sodomie, die Phallus-Symbolik, nicht wahr? Meine lieben Freunde, wie erweckte Crowley das 3. Auge, liebe Leute. Sodomie, die Gehirnhälften werden in den Ausgleich gebracht, besessen werden von der Himmelskönigin der Hure Babylons, dem ehemaligen Lichtbringer Luzifer, den wahren Aliens, den gefallenen Engeln, den Göttern vom Himmel, den Dämonen, die mal mit Planeten assoziiert wurden. Liebe Leute, Obama mit 8 ehemaligen Präsidenten verwandt, Bush und Kerry verwandt, sehr suspekt, enorm auffällig oder nicht, meine lieben Leute, noch Fragen. Hier Gott, Jesus und hier wieder Lord, so und so, Gott Wife, das sehen wir hier nicht zum ersten Mal. Was ist da los? The Lord's Chosen. Wir haben hier Madeline Has Arrived in Brooklyn, ja. Madeline, einer ihrer letzten Tracks, das rote Auto, weltweit exklusiv, ich berichtete, recherchiert, ja, haben wir hier die Himmelstrompete, den schmalen Weg, purer Hohn, pure Blasphemie, Idiotentest, Wachsamkeitstest, was ist da los, wer post so? Natürlich, diese Werte, hier seht es euch an, unerfassbare, hier unfassbar, aufwachen, aufdecken, liebe Leute, wacht und deckt auf, ich exposte alles, Kirchenumher oben sind die Jesuiten. Ja, Rum vermischte die Kirche mit Heidentum, sie geben es zu oder nicht, und hab genug, enough of that garbage, ja, die Temperaturen sind so heiß, die Luft ist so schwer, einem wird immer schlecht, ganz anders als in meinen Kindheitstagen in den 90er Jahren, aber jetzt ist es ja alles abgekühlt, nicht wahr? Hier, wenn man was sagt, ist man für Hexenverbrennungen, doch die Hexenverbrennungen waren Bibelleser, Verfolgungen, nicht wahr? Pink, sie zeigt puren Hohn, ja, für Leute, die kritisieren, dass sie so oft mit Alkohol auftritt, während ihre Kinder halbnackt oder auch mal ganz nackt im Hintergrund zu sehen sind. Ja, sie ließ ihre kleine Tochter ein Pentagramm mit 666-Symbolik auf die Straße malen. Miley Cyrus, The Rock, Christian Bale, die ganzen Rockstars, alle schwören auf Satan, AC/DC, Antichrist, Devil's Children, Antichristen des Teufels, Kinder. Heavy Metal kommt vom Satanismus, Sammy Davis Jr., Ordensbruder und Satanist, lest F.
October Saucy, Herrscher des Bösen, es ist soweit in Ordnung. Der Heilige Geist ist real, sie wollen nicht, dass ihr es seht. Und hier wieder das Kind zu Hause weint, zufällig ein Saturnkult-Hut. Ja, wir haben überall alles immer nur gegen die Bibel, wie biblisch angekündigt. 100% FAKT oder nicht, meine lieben Freunde. Wieso selbst Christen keinen Gott mehr brauchen. Avril Lavigne liebt Satan. Dies und das. Miley Cyrus, 3EP, 666. Satan sei ein netter Kerl. Und all das, liebe Freunde, SSIO, ich berichtete, meine lieben Freunde, es sind die Spielfiguren der Pyramidenspitze unseres Systems, oder nicht, bezeichnet Pink hier Christen als Schweine. Hier, liebe Leute, Meerschweinchen, nicht wahr? Und das sind hier Meerschweinchen, die in die Kirche gehen wie gute Christen. Nicht alle Christen seien gut und sie möchte aber nicht die nicht guten Christen beleidigen. Aha, wer zeigt so etwas? Ja, sie mit freimaurerischen Ritualen aufgetreten, nicht wahr? Zeigte alles, was das satanische Herz begehrt. Manche fragen, typisch blonde MK-Ultra, Opfer, purer Hohn, die Jesuitenkirche, nicht wahr? Im Mutter-Maria-Stil, und ich habe nachher auch noch mehr zu Notre Dame. Bei Madonna hatten wir ja die Werte Kirche, Paris und Ostern, kurz vor Notre Dame, nicht wahr? Die Kirche für die Madonna, für die Mutter Maria. Lady Gaga ist zurück, wie Ruth Moschner, wie Pink geht es auch hier um das Selbst, Universum, Channeln, Karma, die Propagandabegriffe der einen Weltreligion, zufällig in den Logen durchfluteten Medien, Bilderberger Zeitung, Atlantik, Brücke, Triliterale Kommission, Vetternwirtschaft und alles, oder nicht, erleben wir das nicht oft, liebe Leute, Schäuble und seine Tochter Merkel und der Ehemann. Was ist da los? Ich frage nur. Tja, MM auf die rechte Seite gedreht, 33. Grad der Freimaurerei, der Superheld in ihr, der Spiegel, besessen werden, das Selbst, ja, wie Rose McGowan gibt sie es hier zu, oder nicht? Tja, direkt gegen die Bibel. Ja, Satan erscheint als Engel des Lichts, es wirkt süß, doch es ist bitter. Born this way, ja, gegen die Neugeburt, direkt gegen die Neugeburt aus der Bibel. Man ist okay, man ist in Ordnung, so wie man ist. Okay ist ja schon die 666. Oder nicht? Pädophil, Massenmörder, was soll's? Oder nicht? Ich frage, Love, Gottes Liebe, wieder die pure Blasphemie, ja, Regenbogen, Engel-Symbolik, sie klauen alles von Gott, Freimaurer Kralle, wie im Himmel, so auf Erden, as above, so below, noch Fragen, es ist eine Agenda oder nicht? Bull Breaks, B, sieht aus wie die 888, Sirius-Kult, oder was? Meine lieben Freunde, und zufällig, das Ding ist flach, geht es um die Evolution, geht es um den Globus, ist immer Blasphemie dabei, nicht wahr? Ja, Götter, hier Gorillas sind wie Menschen, nicht wahr? Man ist ja ein Affe auf einer kullernden Kugel, liebe Leute. Und ja, man kann nur Liebe fühlen, wenn man sein 10-jähriges Kind zur satanischen Stunde nachts um 3 in einen Club schickt und vor Männern strippen lässt, nicht wahr? Pink, ich denke, sie sei Vegetarierin, nun ist sie im Zoo, bestellt Fleisch und mehr Fleisch, oder nicht? Mit 33 gestorben. Dieser arme Mann hier, Schachbrett, was ist da los? Opferung, die römische Symbolik, die jesuitische Symbolik im Hintergrund, oder nicht? Rip ist gestorben. Rest in Peace, aha, aus Men in Black, Bestatterkleidung. Und was für ein Zufall, oder nicht? Jimmy Kimmel, katholisch, Jimmy Fallon, katholisch, wollte Priester werden, Harald Schmidt, was ist da los? Thomas Gottschalk, er auch von einer sehr suspekten Uni, oder nicht? Olivier, ein gefallener Engel, Oliver Janich, 1966 geboren, nicht wahr? 9, Satanisten drehen alles gerne herum, 66, was ist da los, frage ich. Tja, Rip Torn in Tempel geboren, König der Könige, noch Fragen. Meine lieben Freunde, es geht nicht auffälliger, oder nicht? Meidet große Plätze und Events, Regierung raus aus den Gedanken, aber nicht aus den Gebeten. Wir haben diese Gematria-Werte, König der Löwen, die Perversionen offen vor Kindern, der Satanismus im Original, nicht wahr? Ah, der Löwe, der umherschleicht, Satan ist in ihr, nicht wahr? Und hier, das hier Begriff gibt Narzisst, einem fehlen die Worte,
Pamela Ume, Pamela Yume, wie auch immer, Garten Eden. Aha, wir kommen später dazu. Wir haben hier dieses Madonna-Video, wie im Himmel, so auf Erden hat sie einen Dämonen gefrühstückt. Was ist da los? Offen drittes Auge, Saturn Kubus und hier auch so etwas, liebe Leute. Ich bekomme in letzter Zeit auch liebe Kommentare. Schöne Grüße an die Lara, Truth Never Sleeps und an meine Freunde hier, Sunny Lizard Girl. Nun ja, liebe Leute, überall die weiße Göttin, nicht wahr? Tja, und hier, so post diese Frau, ja, Angelina so und so, wir sahen es via Gematria mit einem jesuitischen Fächer, nicht wahr? Freimaurer-Symbolik, Muschelsymbolik, Lady in Red, tja, und hier wird irgendetwas vorgeworfen, liebe Leute, ja, Miley Cyrus würde fragwürdiges Essverhalten pushen, naja, aber wir haben die Gematria-Werte gesehen, tja, sie kommen von Gott, sind nicht gerecht, 666 Saturnkult Hut, Logo der dreifaltigen weißen Mondgöttin, schwarz und weiß, magisches Grün, blau und rot, was ist da los, liebe Leute? Nun ja, Miley Cyrus, das hier nenne ich Altarsymbolik, nicht wahr? 3 Saturnkult Streifen im Hintergrund, die Blumen bei MK Ultra, bei Besessenheit blüht eine Persönlichkeit auf wie eine Blume, nicht wahr? Der Spiegel, was ist da los? Ritual, Besessenheit. Wir sehen die Dinger an den Armen, nicht wahr? Diamond Programming, Fesselsymbolik, hier mit ihrer Mutter, sehr fragwürdig, die weiße Göttin überall, nicht wahr? Blau und Rot, meine lieben Freunde, wir sehen überall das Riesenrad, Nicole Kidman, Cool Savage, hier purer Hohn, Nazis beobachten, Teile und Herrsche, Hegelsche Dialektik oder was, liebe Leute, das Riesenrad, es ist überall rote Autos, nicht wahr? Berge und Wälder, so wichtig vor Kultisten wie Crowley, meine lieben Freunde, überall die Hunde, Sirius-Hund, satanische Schwarz-Rot, was ist denn da los? Feuer heißt irgend so ein neuer Hip-Hop-Song, wir haben diese Gematria-Werte, Klimanotstand, keine Beweise, nichts direkt gegen die Bibel, aber man zeigt das Gesicht eines kleinen Kindes, dann passt alles, nicht wahr? Wer die plattesten Parolen, die krassesten Beleidigungen hat, gewinnt, nicht wahr? Ich sah, wie eine Facebook-Freundin bei mir nach der anderen in den Selbstmord getrieben wurde. Die Bibel ist Spam auf Facebook. Man wird von Prominenten, von angeblichen christlichen Prominenten nur ausgelacht und geblockt für die Bibel auf Twitter. Die Bibel ist ab 18 auf YouTube. Ich bekomme Morddrohungen, werde gehackt und erpresst. Alle sehen weg, nicht wahr? Christen sind freiwillig, meine lieben Freunde. Unfassbar. Aufwachen, wacht und deckt auf. Weltweit exklusiv. Die Blumen, die weiße Göttin oder nicht. Ein Pay-Per-View, die Großveranstaltung der satanischen WWE steht an. Seth Rollins, ich zeige es nur kurz und dann fragt euch doch mal selbst, was los ist. Nachdenken, liebe Leute. Ja, Seth Rollins, ich berichtete, in einem satanischen Shirt aufgetreten, sagte, dass er seine Seele an den Teufel verkaufte oder so ähnlich in der WWE, ja, dass er seine Seele verkaufen wird unter Jubel. Becky Lynch, eine Frau, nennt sich der Mann, kommt aus Irland mit roten Haaren, Lilith-Kult. Baron Corbin im T-Shirt mit Aufschrift schwarzer Magie zu sehen gewesen, nicht wahr? Lacey Evans, ja, aus dem Süden, hat ein Rassismus-Gimmick oder nicht? Ich frage. Bailey, ja, mit Einaugensymbolik, wie ihre Freundin Charlotte Flair und dessen Ex-Mann Bram, der mich auf Twitter für einen Bibelvers bannte. Alexa Bliss, die Göttin der WWE, ihr Wert via Gematria Göttin Ishtar, der Wert ihrer Freundin Nia Jax, Kind der Trinität. Liebe Leute, mehr dazu, so Gott will, später. Tja, Seth Rollins im Satans-Shirt aufgetreten, sagte unter Jubel wie der Boss der WWE Triple H, dass er seine Seele verkaufte, zeigt alles, was das satanische Herz begehrt. Baron Corbin, schwarze Magie ganz öffentlich. Becky Lynch als Frau ist der Mann, zeigt auch die Mankuta El Diablo Teufel zu einer Handgeste. Lacey Evans, die Frau aus dem Süden. Bailey, Pentagramm, Einaugensymbolik gegen die Göttin Alexa
Alexa Bliss und Nikki Kreuz. Kofi Kingston, ich zeige das weltweit exklusiv in der WWE, ja, sprach er davon, dass er seit 11 Jahren dort beschäftigt ist, 9 Leute im Ring, 9-11, 9-11, was ist da los? Nun ja, er hat seine Sekte, The New Day, nicht wahr, liebe Leute, Samoa Joe, der samoanische Heide, nicht wahr, mit der Teufel zu einer Handgeste, Roman Reigns, unfassbar, erkrankt angeblich an Krebs, ja, war dann für 4 Monate ungefähr weg, drehte einen Actionfilm, trat auf einem Kinderkanal auf als Actionheld, trainierte für seine Rückkehr in den Ring und ist jetzt wieder da. Vince McMahon, der Boss der WWE, ist dafür bekannt, dass er seinen eigenen Tod vortäuschte. Was ist da los, meine lieben Freunde? Er trägt die 33 auf seinem Oberteil, nicht wahr? Und einen Nagel. Roman Reigns. Noch Fragen, wer ist oben? Die Jesuiten in Tamerifica, die Bulle der Schreiben des Papstes, die Jesuiten zogen Hollywood auf, nicht wahr? Bank of America, ehemals Bank of Italy. Der Undertaker schlug Steve Austin ans Kreuz. Steve Austin, ja, Austin 3:16 an die Bibel angelehnt. Shane McMahon bekreuzigt sich. Katholisch, bevor er seine Stunt zeigt, sagte, dass Seth Rollins wie Jesus aussehe, nicht wahr? Drew McIntyre, ja, haben wir falsche Prophetie, er sei der Auserwählte des WWE-Bosses, Ricochet, unfassbar offen, 8-8-Symbolik, der 8. Buchstabe im Alphabet ist das H. Hulk Hogan, Heyman, Hustle, Harlem Heat, so viel in der WWE. Ja, Ricochet 8-8, unfassbar mit seinen heidnischen Tattoos immer satanisch. Und hier AJ Styles ist das total asozial. Oh Mann, er nennt sich Christ, kam aber einst zu einem Theme-Song, zu einem Lied rein, I am, Gott ist der ich bin, nicht wahr? Er zeigt die Teufelshörner Handgeste. Sein Logo sieht aus wie jenes der P2-Propagandaloge aus dem Vatikan. Liebe Leute, wir haben hier, sein Freund ist der Dämon Finn Balor. Wir haben ja den Dämon Undertaker, den Dämon Finn Balor, den Dämon Jeff Hardy, den Dämon Aleister Black, die Dämonen Ember Moon in der WWE, nicht wahr? Die Sekte um Matt Hardy, die Sekte um Bray Wyatt, die Sekte um den Undertaker, die Sekte um Kofi Kingston, die Sekte um Daniel Bryan, Seth Rollins, Baron Corbin, oben im Main Event, ja, im größten Match des Abends, preisen Satan und schwarze Magie, die Göttin, noch Fragen, Braun Strowman, Werner von Braun, Nazis oder was, gegen einen farbigen Bobby Lashley und er nennt sich der allmächtige Bobby Lashley, Daniel Bryan einst der amerikanische Drache, The American Dragon, zeigt die Baphomet-Handgeste, yes, wir wissen, umgedreht ist Satan, nicht wahr? Backmasking, yes we can, thank you Satan. Rowan trägt offen satanische Shirts. Big E, Booty, O's, Sodomie oder was? Xavier Woods mit der Himmelstrompete. Woods, was ist da los? Xavier, wie Xavier Naidoo, ich exposte ihn. Heavy Machinery, Anspielung auf Homosexualität, sie haben seltsame Gematria-Werte wie so viele. Drew, ich denke, das ist ein Frauenname. Gulag, was ist da los? Tony Nese, komische Gematria-Werte. Aleister Black, offen, satanisch gegen Cesaro. Zusammen im Tag-Team mit Sheamus erinnert er mich an die Zwillinge von Judah. Ja, vielleicht ist das eine Anspielung. Recherchiert, wir haben diese Werte, wir haben hier dann diese Werte. Das hier, meine lieben Freunde, was ist da los? Und hier die Teufel überall, wo man im Wrestling hinsieht, nicht wahr? Diese Werte vom T-Shirt von Chris Jericho. Dallas, ja, AEW Wrestling war in Dallas, dort steht ein Riesenrad. Wir sehen hier die Teufelshörner, die dreifaltige Göttin, nicht wahr? Den römischen Jesuiten Lorbeerkranz oder was, die Freimaurer Faust, meine lieben Freunde, ja, Jimmy Havoc hier, Heavy Metal, satanisch Schachbrett, MJF, sehr seltsame Gematria-Werte, All Elite Wrestling, wie er Gematria ist, New Year, Neujahr, die Firma wurde an Neujahr gegründet, liebe Leute, Einaugen, wohin man sieht oder nicht, hier Chris Jericho, in der Vergangenheit nannte er sich der Erlöser der WWE, hatte einen Song mit dem Titel Judas, trat mit deinem satanischen Shirt auf, checked Truth Never Sleeps, ja, wen haben wir denn sonst noch auf YouTube, The Open Scroll, mein Bruder Chris in Love, liebe Leute, wen gibt's denn da noch?
Und er machte sich schon in den 90er Jahren über angebliche Verschwörungstheorien lustig. Wir wissen, der Begriff kommt von der CIA oder nicht. Sie benutzen ihn nach dem Mord am Kennedy, im Hintergrund hier Tauben oder was, Bezug auf die Bibel. Fight for the Fallen heißt das Ding, mit der Sonne im Hintergrund, der Lichtbringer. Chris Jericho, die Stadt, die Gott im Alten Testament zerstörte. Ja, er machte sich über Verschwörungstheorien lustig, auch in seinem Podcast, behandelt er angeblich Verschwörungstheorien, doch zeigt er die Wahrheit, Disney, Verwandtschaftsverhältnisse, ja. Ich bin kein Rassist, Faschist, für mich sind die Jesuiten oben. Ich kämpfe nicht gegen Menschen aus Fleisch und Blut, ganz oben ist Satan. Aber hier Jericho CJ, Gott hat das Buch des Lebens, er hat eine Liste, zeigt oft die Christuspose, satanische Shirt, Judas nennt sich der Erretter der WWE. Liebe Leute, garantiert kein Christ, man erkennt es an den langen Haaren. Hier die Brüder, Fight, unfassbar, das Einauge satanische Schwarz-Rot. Und der erste große Event der AEW hieß Double or Nothing und das heißt, via Gematria ausgerechnet, Illuminati confirmed, Illuminati bestätigt und auch Stardust. Und unter dem Namen Stardust trat hier Cody Rhodes in der WWE auf. Sie benutzen de facto Gematria oder nicht. Ein Kleinkind erkennt, was los ist. Golden Lovers, Homosexualität, nicht wahr? Kenny Omega in der Fehde mit Chris Jericho, Alpha und Omega, pure Blasphemie gegen Chima. Ich glaube, das heißt, das ist ein arabischer Name, sehr seltsam, oder? Auf ihren Gott bezogen im Islam, ja, naja, hier Brandy Rhodes, die Verwandtschaftsverhältnisse, Ellie erinnert an Bailey aus der WWE, generationsübergreifende Indoktrination, immer dasselbe, die Pentagramme, Patriotismus, hier die Lucha Brothers, Pentagon, links mit dem Drachen zeigt die 666, Geste, Pentagramm, dämonisch, heidnisch, aztekisch, diese Werte, was ist da los, liebe Leute? Und es gibt nur 3-4 Kleidungsstile, nicht wahr? Schwarz-Rot, Blau-Rot, Schwarz-Weiß und vielleicht noch die Lady in Red, die weiße Göttin. Tja, aber hier magisches Grün, rotes Auto, ich weiß nicht einmal, wo ich hier bin, Marienkult, die Saturnkultstreifen, Schwarz-Weiß, Schwarz, Rot, wie auch immer, Blau-Rot, Yoga natürlich, nie die Bibel, nie die Wahrheit, ja, wo ist Jesus Christus, liebe Freunde, Mittelmeer in Gefahr, naja, na gut, was ist aber mit der ganzen Klimasache, wo ist Jesus Christus, wir Monster, die 666, die bösen Russen, nicht wahr, wie im Himmel so auf Erden, hier purer Hohn gegen den Vater oder was? Die Sonne rechts, liebe Leute, immer haben alle eine Meinung und ein Thema, nicht wahr? Die Rebellin, Rebell, Satan, gewissenlos, natürlich, die Lady in Red, Mary, schwarz und weiß der Adel, Regenbogen, die Frauen in Gelb, Volk der Bienenkönigin, Symbolik, Sonnensymbolik, was erwartet uns hier jesuitisches, Nonnen, Kindesentführung, die Ritter, die Tempelritter, die Vorgänger der Freimaurer, nicht wahr? Die roten Autos, die Magier hier, unfassbar, meine lieben Leute, die Sonne, unfassbar, 8 Grade, 8888, liebe Leute, Hell on Wheels, die Hölle und so weiter. Der Saturnkult tut wie im Himmel so auf Erden, rotes Auto. Hier habt ihr es noch, Fragen, der Sonnenkult. Hier links der Bruder, ja, insgesamt 3, rechts ein Bruder, aber insgesamt 3 Personen, 33. Grad der Freimaurerei. Wir haben es überall. Blau und Rot, heidnische X-Symbolik der Unsterblichkeit, Zeichen des Tieres, rechts oben die Sonne, ein Auge Jeff Cobb, JC, liebe Leute, diese Werte und dann hier schwarz-rot 666, freimaurischer Brillengriff, ja, schwarz und weiß, blau und rot, weiße Göttin überall. Waren sie nicht schon 10.000 Mal verheiratet, beide? Ich frage, sehr komisch, Jakobsleiter, blau-rot, Saturnkult, Sonnenkult, hier auch bei KRS-One, unfassbar, das sind eure Vorbilder, 84, purer Hohn, Baphomet
Geste wie im Himmel, so auf Erden. Laut Bibel geben sich nichtswürdige Menschensymbole. Der Freund dieser Welt ist der Feind Gottes. Wer die Welt, das was in es liebt, hat die Liebe zum Vater nicht. Lady in Red im Wasser, Dualität, ja. Jene Hälfte in den Ausgleich bringen, besessen werden, ja. Delfin nutzten aber wohl frühe Christen als ihr Symbol, als Erkennungssymbol, liebe Leute. Purer Hohn, nicht wahr, meine lieben Freunde? Der kleine Engel, aha, im Meer, wie sie sagt, check Pseudocult Media. Ja, hier gibt es immerhin Bemühungen für die Wahrheit. Skull and Bones, jesuitischer Totenkult, Einauge, Project Monarch, Schmetterling, wie im Himmel, so auf Erden, Schwarz-Weiß, Superman, der Alien heißt doch noch starker Gott wie Jesus in der Bibel, roter Umhang wie Christus, Lady in Red, wie im Himmel, so auf Erden, Ankh oder Jesuitenkreuz, Teufelshörner, Schwarz-Weiß, immer dasselbe, immer noch, so sieht es aus, Schachbrett, Einauge, die Schlangen, Einauge und so weiter. Sehr suspekt oder nicht, immer dasselbe, immer noch, so sieht es aus, so ist es. Schmetterlinge, Jakobsleiter, wie im Himmel, so auf Erden, weiße Göttin, Dualität, die Spiegel, ein Auge, Frauen in Männerkleidung, Männer in Frauenkleidung, Dualität, Käfigsymbolik, MK Ultra, Schwarz-Rot und so weiter. Wölfe, die LaVey-Familie, die satanische, die elitäre satanische LaVey-Familie gibt zu, dass die Leute in Hollywood hat. Sie sagen, sie benutzen heidnische Symbole wie den Wolf. Cheetah Print, Kätzchenprogrammierung, weiße Göttin, X-Symbolik, Schmetterling, Podesta Island oder was, Barack Obama mit 8 ehemaligen Präsidenten verwandt und mit Brad Pitt, der einen Freimaurerring trug, Angelina Jolie mit Hillary Clinton verwandt, Madonna, Lady Gaga Cousine, Lady Gaga wie Gematria heißt MK Ultra, Angelina Jolie gab zu, dass sie eine Schlange opfern musste, nicht wahr? Ein Auge, hier noch viel mehr, das Kreuz, das Einauge, was ist da los? Der Freimaurer, Adler, Fesselsymbolik, man Knut El Diablo, Teufel zu einer Handgeste, typisch blonde MK Ultra, Opfer, heidnische, freimaurische Symbolik, liebe Leute, die Muschel, die Dualität, der Spiegel, das Logo der dreifaltigen Göttin, wie Madonna und so weiter, hier das Heidentum, purer Hohn gegen die Bibel, wie die Bibel hier mit einem blutigen, mit einem Totenkind oder was, Kapuze, Ice White Chat Partys, hier weiße Göttin, wie bei Aguilera, nicht wahr, zufällig Yoga, das Joch Christi, war leicht, Dämonen lieben laut Bibel ein aufgeräumtes Haus, liebe Leute, lest die Bibel, wieso geben sie nicht einfach die Millionen ab, wenn sie wirklich spenden wollen, Jakobs Leiter, überall dasselbe, nicht wahr, Sonnensymbolik, jesuitische Kunst, die Schmetterlinge, hier, liebe Leute, Sonnenkult, die Muschel, nicht wahr, hier der Marienkult, nicht wahr, die fluchende Megan Rapinoe, ihr Name wie Gematria, Ronaldo, man kommt auch zu CNN und Loser, aha, schwarz und weiß, Jakobs Leiter, Saturnkult, Hut, wir müssen für unsere Bundeskanzlerin beten, was auch immer in der Luft ist, liebe Leute, es würde niemanden auffallen oder nicht, auch wenn Schweine fliegen, hab genug, enough of that garbage, ein Auge, Christuspose wie in S, es gibt auch in Deutschland, zum Beispiel im Ruhrgebiet unter Dortmund, unterirdische Tunnel, man spricht von MK Ultra, nicht wahr, Lichtbringerkult, Morgenröte wie im Himmel, so auf Erden, Gentleman wieder bemüht, die Welt etwas schlechter zu machen, oder nicht, Reggae, Rastas ist ein Freimaurerkult, wie die Ältesten zugeben, ihr Gott, Haile Selassie, ihr Prophet Marcus Garvey, die Ältesten allesamt Freimaurer. Marley ging am Ende zu Christus, seine Kinder wieder Rastas. Was haben wir da? Drogen und mehr, Marihuana und mehr oder nicht? Hier Baphomet, blau-rot. Hat er noch eigene Werte? Er sei doch gegen Babylon. Dann ist er im Fernsehen, dann ist er wieder hier, der Pastorensohn, dann wieder so und Rastas. Was ist da los? Mano Cornuta, jetzt auch noch mit Kinderbuch. Tja, der Lichtbringer, jetzt so ein Festival. Wir haben die Pyramiden, den Saturn-Kubus oder nicht, die Pentagramme, schwarz und weiß. Was ist das für ein Rückblick? Disney, Pädophilie oder was? Meine lieben Freunde, ja, Pentagramm, ein Auge, liebe Leute, was ist da los? Die weiße Göttin oder was, die okkulte Taufe, meine lieben Freunde, ein Auge, wer post so, was ist da los? Noch Fragen, es geht nicht deutlicher, unfassbar, absolut pervers und absolut satanisch oder nicht? Hier hatten wir die Gematria-Werte, Saturnkult, Hut, die Rosen, blau und rot und Kylie Minogue zeigte auch schon einmal
Das hier, was ist da los? Wie im Himmel, so auf Erden, 3 Saturn-Kultstreifen, das sind die Werte, Gott kommt zurück, liebe Leute, Gott Kreatur und hier wieder. Wir hatten bei Madonna die Werte Ostern und Kirche und Paris vor Notre Dame, jetzt schon wieder. Bei AEW hatten wir auch schon mal Notre Dame, hier so und so, wie im Himmel, so auf Erden. Sie nennt sich Mambo. Eine Mambo ist eine Voodoo-Priesterin, die schwarze Magie benutzt. Sie sollte Kinder und Tiere aus ihrem SX-Buch herauslassen, wie es heißt. Zeigt alles, was das satanische Herz begehrt, Kabbala und so weiter auch, nicht wahr? Hier die Werte von Rapino, das sind eure Vorbilder. Und was für ein Zufall, das selbst, die neue Weltreligion. Sie klauen es von Gott, nicht wahr? Liebe, die faule Liebe angekündigt in der Bibel. Das Selbst. Und was zeigt sie? Sie badet im Blut mit Kindern oder nicht? Zeigt sich halb nackt vor Kindern oder nicht? Liebe Leute, sie schwört auf Luzifer, das ist Gold. Die sozialen Medien seien die Toilette des Internets. Man darf sich ja eh nicht austauschen. 5000 Leute sind genug auf Facebook, begrenzte Buchstabenzahl. Christen werden mit dem Tod bedroht und sind noch die Bösen, nicht wahr? Und ich hatte bestimmt 5000 Leute online in meinem Leben und ich sah nie eine Transgender-Person, nie einen Homosexuellen, der sich über Verfolgung beschwert. Wie Christen, das Herz ein Sodomie-Symbol und dann so etwas hier. Was ist da los? Typisch blonde MK-Ultra-Opfer, Pentagramm und der Saturn-Kulthut. Liebe Leute, Bienenkönigin, Sonnensymbolik. Tja, sie hätte fast einen Flugzeugabsturz gehabt vor Glastonbury. Glastonbury via Gematria ist NWO, Miley Cyrus via Gematria, Judas Iscariot und Lady Gaga mit ihrem Judas-Song. Lady Gaga ist via Gematria MK Ultra, MC Mariah Carey, Madonna Ciccone, Master of Occult Ceremonies, Meisterin der okkulten Zeremonien, nicht wahr? Tja, fast einen Flugzeugabsturz gehabt. Lasst euch von Gott führen. Kätzchen-Programmierung, Sonnensymbolik auch hier, rotes Auto, Saturn-Kulthut, weiße Göttin, ja, vor 150.000 Jahren gab es hier so die Griechen, die Weisheit der Welt ist nichts vor Gott, Satan wollte Christus alle Reiche der Welt anbieten, man ist für dagegen Christus, der schmale Weg, Leute, ja, natürlich, und hier, böse sein ist langweilig und dabei zeigen sie den Regenbogen, die Kuppel, ja, sie langweilen sich also, während sie so etwas Böses tun, die Sonnensymbolik, oben, überall immer das Universum, bei Cool Savage in den Serien, How I Met Your Mother, das Universum, Zufall natürlich in den Logen durchfluteten Medien, wer denkt noch für eine Sekunde nach, die Sonne, die Pentagramme, hier, sie hält das Baby nicht richtig, magisches Grün, kann sein, sie kommen von Gott, sind nicht gerecht, Gelb, liebe Leute, natürlich, jetzt wird König der Löwen gepusht, Blau-Rot, Saturn-Kult, Kubus, Saturn-Kult, Hut, was für ein Zufall, Lady in Red, Hure Babylon, schmaler Weg, wie im Himmel so auf Erden, herrscht V-Symbolik, Sonnenkult-Symbolik, de facto, liebe Leute, Arme über Kreuz, Beine über Kreuz, Englisch Double Crossing, Betrügen, ein Auge, schwarz, weiß, blau, rot, schwarz und rot, FFF, F der 6. Buchstabe im Alphabet, liebe Leute, tja, noch Frage an die 666, wie so oft, sie sei angeblich Christus, aber unterstützt Beyoncé, die die Bibel als Tampon benutzt und sich als Sonnengöttin verehren lässt, nicht wahr, und Kanye West, der sich selbst Jesus nennt, nicht wahr, die Wüste, in der Christus verführt werden sollte, wie bei Rihanna, Only Girl in the World und Depeche Mode, Dingsbums Silence, dreifaltige weiße Mondgöttin und die Bibel bei Bares für Rares, sie sprach über Campino, es tauchte bei Trau kein Promi auf, sprach schon mal über Bares für Rares, weltweit exklusiv, dann taucht es beim Endzeitreporter MCM auf, bei ihm sieht man natürlich sofort IBAN, Big, Kontoverbindung, PayPal, Patreon, nicht wahr? Jeder wahre Christ meidet es sofort, aber naja, ach hier, die Expertin Heide, so und so. Wir haben hier einen Gürtel, ui, sagt Lichter, liebe Leute, und dann geht es hier los, ja, das Ding kommt aus Nordeuropa, aus dem heidnischen Nordeuropa, Silber, und auf diesem Ding seien hier biblische Szenen, dies und das, und dann hinterher jesuitisches, unfassbar. Sie reden von christlicher Ikonologie. Die Bibel verbietet,
Götzendienst, die Bibel verbietet Verbildlichungen. Schon im Gedanken kann dies losgehen und die Kirche strich ein Gebot für ihren Götzendienst. Liebe Leute, die Pyramide mit dem allsehenden Auge, unfassbar, blau-rot, schwarz-rot, Morgensonne, nicht wahr? Rot-orange die Pyramide. Was ist da los, liebe Leute? Und dann sehen wir hier diesen Gürtel, die jesuitischen Götzen oder wie? Und der Name hier heißt Hexerei. Wir haben diese Werte, wir haben jenen Wert, liebe Leute, und das hier, noch mehr davon, die Namen, griechische Göttin, ja, der Künstler, hier, liebe Leute, Israel, unfassbar, was ist da los, meine lieben Freunde, und so weiter, Kötke. Wir haben hier Horst Lichter, Antichrist, noch Fragen, Rose, Sonne, meine lieben Freunde, was ist da los? Hier Jesus, unfassbar. Tja, hier die neuen Gematria-Werte von Madonna, meine lieben Freundinnen, ist sie eine Sirene? Wir gehen weiter auf ihrem Profil, der Sonnenkult, die Engelssymbolik und mehr, die Sonnensymbolik, die Blumen, magisches Grün, Sonnensymbolik, auch hier Altarsymbolik, Lady in Red, Hure Babylons, die Sonne, das Einauge, schmaler Weg wie im Himmel, so auf Erden Baphomet, Geste, das Feuer, sie werden brennen, nicht wahr? Disney Programming, sie werden brennen, wenn sie sich nicht ändern, ja. Wir können nicht sagen, wer hinabfährt, liebe Leute. Die Verführung von Kleinen, wir wissen, was passiert. Wieso nie Tiere, die keine Bedeutung haben für Heiden, der Black Panther, Teile und Tersche, schwarz-rot. Tja, und diese Leute sind wirklich nicht zufrieden da oben an der Pyramidenspitze, nicht wahr? Hier, liebe Leute, postet eindeutiges Foto. Was ist da los schon wieder? Großeinsatz, rotes Auto und so weiter. Nacktheit ist was Natürliches, ja. Die kleinen Kinder können auf die Profile zugreifen. Es ist Babylon 2.0, es ist Babel, Persien, Ägypten, Rom und Griechenland, nicht wahr? Die Jesuiten regieren hier schon wieder, liebe Leute, mit einem Kind, dann so, ein Auge, griechischer Dutt, Christuspose, was ist da los? Unfassbar, die Götzen, die Christuspose, er zeigt seine Mutter so hier nackt, sie ist gestorben, weiße Göttin, jesuitischer Kult wie die hinduistischen Götter, einem fehlen die Worte mit Zunge, der Siriushund und der Globus, tja, wir müssen für alle beten, liebe Leute, es ist Zeit für die Bibel, was sage ich, aber Vater, Maranatha, bitte abonniert, das waren hier die Werte, Miley Cyrus, I Rise, Madonna, I Rise, ja, überall dasselbe, weiße Göttin, Kätzchenprogrammierung, das Universum mit dem Riesenrad, überall die Dämonen, die Schlangen, nicht wahr, Teufelshörner, meine lieben Freunde, wir müssen für alle beten, die Jakobsleiter, Altare, 666-Symbolik, rechts unten, generell Dualität, blau-rot, Pyramide, links unten und der Flamingo rechts, der Flamingo, Heaven, hier, das kennen wir doch, Flamingo, Sonnensymbol, wie weiße Lamas bei SNL, ich berichtete, Ellenbogen angewinkelt, Pyramide mit allsehendem Auge, Saturn, Kubus, liebe Leute, die Sonnensymbolik mit der Blume, das Gelb, magisches Grün, die Blumen, der Regenbogen, meine lieben Freunde, das Glück, nirgendwo gibt es Gott, nur Einaugen, schwarz-weiß, Reiter der Apokalypse, hier die jesuitische Kunst, dann der Hund, der Siriushund, der wichtigste Stern für Freimaurer, Jack Madonnas Frozen mit dem Hund, mit ihr als Göttin Ishtar in der Wüste und dem Stern Sirius, Diamond Programming recherchiert, ihre Freundin Rihanna nennt sich ja Teufelsanbeterin, Prinzessin der Illuminati ist sie ein Mann, was ist da los, jesuitische Schweigegeste, blau und rot, Lady in Red, die Einaugen, wir haben hier diese Werte und hier Mariah Carey, sie beweisen Klasse, nicht wahr? Weiße Mondgöttin Maria, hier All Hail Mariah, Queen of whatever TF she wants, Männer in Frauenkleidung und so weiter, schwarz-rot Schachbrett, der Hund, liebe Leute,
Es ist wirklich unfassbar und es ging mit der Dreifaltigkeit weiter. Genau das ist das Problem. Die Leute picken sich einzelne Verse heraus, die sie online von angeblichen Christen aufgeschnappt haben oder gar von der Kirche, die zugibt, Heidnisches zu lehren und handeln wie einprogrammiert, fernab vom schmalen Weg, ohne den gesamten Gospel zu erkennen. Wird etwas widerlegt, so gibt es oft nur unchristlichen Hohn und Spott, weil die Welt nicht für Gott aufgegeben werden möchte. Liebe Leute, die lustigsten Smileys gewinnen. Die Bibel zeigt, dass Christus angekündigt wurde. Er wurde als Vater und auch als starker Gott angekündigt. Es gibt Götter vom Himmel und es gibt so einige Götter allgemein für die Welt. Auch Gläubige sind Götter. Moses war ein Gott, laut Gott. Es handelte sich um ein Geheimnis im Alten Testament, das laut Bibel gelüftet wurde, wie Paulus, der Heidnisches aus Rom entkräftete und alleinig die Lehre vom Vater und dem Sohn predigte, wusste, nicht wahr? Die Bibel enttarnt uns, Gott sei Dank, ihr Lehren. Das gelüftete Geheimnis zeigt uns, für diejenigen, die die Bibel tatsächlich trotz Christenverfolgung lesen, in Johannes 17,3, dass wir Christen letztlich einen einzigen Gott und den er gesandt hat, seinen Sohn Jesus Christus haben. Amen. Hinzutun, auslassen, weltliche Philosophien, Freundschaft mit der Welt und Eigensinnigkeit jeder Art sind wie vor allem ein falscher Gospel böse. Für einen falschen Gospel wird man verflucht. Paulus zeigt es, also ist es so, der Heilige Geist ist real. Christus sagte den Pharisäern, die meinten, dass Christus verkünde, dass er Gott selbst explizit, dass er der Sohn Gottes ist, und bekräftigte Petrus, dass es von Gott kommt, wenn jemand sagt, dass Christus der Sohn Gottes ist. Es gibt keine Dreifaltigkeit in der Schrift und die Kirche gibt zu, dass sie Heidentum lehren, wie biblisch angekündigt. Unfassbar, Heidentum überall. Tja, liebe Leute, checkt die wenigen vernünftigen Accounts hier. Was ist da los? Die Dualität, sie tritt ein Kind. Unfassbar. Das ist heute das Vorbild Universum, die neue Weltreligion, Schachbrett, schwarz-weiß, weiße Göttin. Nicht wahr? Hier die WWE-Superstars kommen zu Hilfe, damit die Teilnehmer an einer Serie besser werden als ihr bisheriges Selbst. Sie brauchen die Neugeburt nicht. Sie brauchen hier die WWE. Geht es noch blasphemischer? WWE, muss ich noch etwas sagen? Wie im Himmel, so auf Erden. Miley Cyrus, unfassbar. Hure Babylons, wie bei Madonna, wie bei Kylie Minogue und so weiter. Oder was, liebe Leute? Man weiß nicht mehr, wer lügt. Man weiß nicht, wer die Wahrheit sagt. Alle sind schuldig. Wir brauchen alle Jesus Christus, meine lieben Freunde. Checkt es alles aus. Liebe Leute, bitte abonniert. Vielen, vielen Dank für alles. Ich hoffe, ihr hattet eine allerheftigst gesegnete Woche. Hier links jemand vermisst. Wir müssen für alle beten. Hier geht es noch deutlicher, ja, nicht nur für Satan, sondern auch Verhöhnung von Christen. Berg und Wälder so wichtig für Okkultisten, so wichtig für Hexen. Blocksberg, Lady in Red, Hure Babylons, Hexerei, tja, die Cowboys, Saturnkult, Hut. Liebe Leute, ich bete für alle, für Friede in Jerusalem, Halleluja. Für die Christen, es gibt weniger christliche Gemeinden als zu Zeiten von Paulus. Für die Obdachlosen und Vermissten mögen sie gefunden werden, zu Speise und Trank, zur Geborgenheit, zu einer Unterkunft dauerhaft kommen und vor allem zu Gott. Für die Leute in Armut, in Krieg und Krankheit, mit Irrwand, Schleier, Blindheit, in Besessenheit, Bewusstseinskontrolle und Überredungskunst. Für die Regierenden, bitte vergebe mir, himmlischer Vater, hätte ich eher beten sollen. Die Situation ist profan, doch ich darf beten, wie wir sollen. Mögen sie heute die richtigen Entscheidungen treffen. Bitte segne unsere Bundeskanzlerin, Dr. Angela Merkel. Bitte führe uns alle, himmlischer Vater. Bitte gebe mir Weisheit und Erkenntnis. Bitte segne dieses Werk. Mögen die Schafe einen Hirten finden. Möge diese Gemeinde wachsen. Ich glaube, Halleluja, das sollen wir. Wir müssen glauben oder um Glauben beten, wie ich meine. Ich bete für meine Familie, für meine Freunde, für meine ehemaligen Freunde und für meine Feinde. Ich vergebe allen. Ich bete für die Opfer, der verführten Verführer, für alle weltlichen Verführer, besonders für die Kinder und für die Tiere, für alle Menschen, ob tot und lebendig. Tina, meine liebe Freundin, Brigitta,
Lara, Nikolas, Gabrieles, Ursula, Michaela, Aline, Benzil, Erik, Daniel, Farouk, all die lieben Leute von früher. Ich bedanke mich, meine lieben Leute, mein Bruder Chris etc. So klopfe ich an, so bitte ich und danach suche ich. Ich bitte um Führung rundum, für grundsätzlichen Schutz für mein Leben, für die Gemeinde, für meine Familie, für ein langes Leben, für alle von euch. Ja, möge Gott euch alle segnen. Es hat funktioniert bei der Schwester Lara. Sie ist nun schmerzfrei. Ich habe immer wieder gesündigt. Ich hatte Reue. Halleluja. Und so bete ich für alle im heiligen Namen Jesus Christus. Amen. Oh, Halleluja. Vielen, vielen Dank für alles. Bitte abonniert. Shalom.